독일의 서쪽 뮌스터에 위치한 뮌스터 미테학교는 자기 주도적 학습 교육 과정으로 2021년 독일 학교상을 수상했습니다. 뮌스터 미테학교는 서로 다른 수준의 학생들에게 본인 수준에 맞는 학습 과정을 제공하고 이를 바탕으로 고등교육 과정에 진학할 준비를 할 수 있도록 합니다. 이러한 프로그램을 레안뷰로라고 부르는데요. 직역하면 학습 사무실 정도가 되겠네요. 이 교육 프로그램은 2012년 교장으로 부임한 퀘스터스 선생님과 교감으로 부임한 슐레퍼 선생님이 도입한 것으로 주요 과목인 독일어, 수학, 영어 과목을 중점으로 이루어집니다. Die Gesamtschule ist eine Schulform neben dem Gymnasium und der Sekundarstufe und der Realschule und der Hauptschule. Wir haben ja 6 Jahre Unter- und Mittelstufe und am Ende der 10 können die Abschlüsse erworben werden. Wir differenzieren nach E- und G-Kursen und je nach Anzahl der E-Kurse bekommt man einen bestimmten Abschluss. Wir bekommen hier den Hauptschulabschluss, den mittleren Abschluss und den mittleren Abschluss mit Qualifikation zum Eintritt in die Oberstufe, um das Abitur. Und im Lernbüro entscheiden die Schülerinnen und Schüler, an welches Fach sie bearbeiten, aber auch an welchem Niveau sie arbeiten. Und ein Schüler ist natürlich motivierter, wenn er für sich entscheiden kann, welches Niveau er macht. Er muss in der 7. Klasse, das haben wir heute gesehen, mindestens das 2-Stern-Niveau machen, um auch einen Status eines Erweiterungskurses zu haben, um nachher auch den qualifizierten mittleren Abschluss zu machen. Das ist halt im Land NRW, Nordrhein-Westfalen, überall gleich. Im Vergleich am Gymnasium ist das so, dass es diese Unterscheidung zwischen Grund- und E-Kurs nicht gibt. Die haben ja auch kein Lernbüro. Die sagen, alle Schüler arbeiten an dem gleichen Niveau. Und in der Gesamtschule, wir sind ja eine sehr heterogene Schülerschaft, ist es wichtig, dass, wie gesagt wird, wir wollen die Breite abdecken und Schüler sich für das höhere Niveau entscheidet, ist er aus unserer Sicht motivierter, das zu machen. Es wird ihm nicht von außen, ich meine, es ist gut, es gibt die Eltern, es gibt die Kollegen, die Lehrer, aber erstmal hat der Schüler die Möglichkeit, die Entscheidung zu treffen und im Lernbüro ist ja die Entscheidung, an welchem Niveau ich arbeite. Und er weiß das ja, dadurch, dass wir die Lernpläne haben, was von ihm erwartet wird, um bestimmte Lernziele zu erfüllen. In der Oberstufe, die ist bei uns 3-jährig, die ist sehr angeglichen an das Gymnasium. Ob ich am Gymnasium bin oder an der Gesamtschule, die gymnasiale Oberstufe ist gleichgeschaltet. Mit den gleichen Prüfungsordnungen, es gibt ja auch die zentralen Prüfungen, die waren ja jetzt. Und in der Oberstufe ist es bei uns so, das ist ein Unterschied, dass wir sagen, wir erhalten das Lernbüro und der Schüler kann nicht mehr das Niveau entscheiden. Das ist alles gleich. Aber er kann entscheiden, heute mache ich lieber Englisch, morgen mache ich lieber Mathe. Also er hat die Möglichkeiten, die Woche zu strukturieren. Die Inhalte sind gleich. Und das Ziel ist natürlich, entweder gehe ich nach der 12, also nach 2 Jahren, und habe dann meine Fachhochschulreife, die dann berechtigt für Fachhochschule zu gehen, oder ich gehe nach 3 Jahren mit dem Abitur und bin dann berechtigt, auch an der Hochschule zu studieren. Ja, an der Uni, an der Hochschule. Also wir sind ja, die Vorgaben, die wir hier erfüllen, sind ja auf Landesebene. Es ist ja bei uns durch den Föderalismus ein bisschen anders organisiert. Ich weiß jetzt nicht, wie es in Südkorea ist. Bei uns ist es ja so, dass das Landesrecht ist. Schulbildung ist Landesrecht. Das sieht in jedem Bundesland ein wenig anders aus, obwohl das Abitur ist eigentlich bei allen gleich. Es gibt auch Bestrebungen, dass man ein Zentralabitur über die Landesgrenzen hinaus macht, also dass die verschiedenen Bundesländer miteinander kooperieren. Also das ist bei uns praktisch, die müssen dieses in den Fächern Deutsch, Englisch, Mathe und in dem Wahlpflichtkurs, da haben wir kurz drüber gesprochen, die können jetzt Sprache wählen, Spanisch oder Französisch, Naturwissenschaften, Arbeitslehre, Technik. Da muss man also vom Notenbild mindestens eine 3 haben und dieser Erweiterungsebene zugewiesen worden sein. Und wenn die das haben und die anderen Fächer sind im Schnitt 2, sodass man da gibt es so Berechnungsformeln, dass man da praktisch sagen kann, der mittlere Abschluss mit Qualifikation ist erreicht. Das sind ungefähr 3/4 der Schüler, gehen in die Oberstufe. Und wir haben sogar noch ein paar mehr den qualifizierten Abschluss bekommen,
Die gehen dann aber in eine andere Schule, zum Beispiel die Berufskolleg. Die können ja nach der 10 wählen. Bleiben sie hier, das können sie automatisch. Oder sie wählen, sagen, zum Beispiel gibt es ein Berufskolleg, das bietet das Abitur in Sport an, also als Leistungskurs. Oder im Bereich Wirtschaft oder im Bereich Ernährung, Erziehung, Design zum Beispiel. Und da kann man dann, da entscheiden sich einige Schüler für. Wir haben so ungefähr 120 Schüler in einer Jahrgangsstufe und bei uns kriegen den FORQ, also den qualifizierten Abschluss, so 80 bis 90 Schüler. Das geht, das ist aber ein bisschen schwieriger, weil die Sekundarstufe 1, das ist ja bis zu 10, endet auch wirklich nach der 10 und es gibt keinen Schüler, der jetzt sagen kann, ich gehe schon mal in die EF, obwohl ich diesen qualifizierten Abschluss nicht habe. Da gibt es die Möglichkeit, dass die 10 wiederholt wird. Das hatten wir auch schon mal, dass der Abschluss nicht erreicht wurde, der gewünscht war. Und dann wurde ein Antrag gestellt auf Wiederholung der 10. Dann können die 10 nochmal machen und hoffentlich dann mit der Qualifikation abschließen. Diese Qualifikation wird aber gebraucht, um überhaupt in die EF zu gehen. Man kann nicht sagen, naja, wir glauben perspektivisch, dass irgendwann so sein wird. Manchmal ist das ja so, dass jemand später richtig die Idee kriegt vom Lernen und dann besser wird. Das geht aber nicht. Er braucht diese Qualifikation. Dann muss er halt die 10 wiederholen. Hochschule und dann dementsprechend da Abschlüsse nachmachen. Das sagten Sie ja auch eben, dass wir breit aufgestellt sind, selbst wenn man nach der 10 einen Hauptschulabschluss hätte oder einen Realschulabschluss, man kann dann eine Lehre machen, eine Ausbildung machen zum Beispiel, eine schulische oder eine praktische Ausbildung und dann würde man praktisch seinen Fachhochschulabschluss durch die Ausbildung machen, wenn man vorher die Realschule und könnte dann zum Beispiel die Fachhochschule besuchen. Das sind ja verschiedene Möglichkeiten. Ich sage mal so, wir bieten, dadurch, dass wir hier sehr durchlässig sind, bieten wir hier viele Wege an, auch schon. Es gibt natürlich die Grenze bzw. das Limit, dann am Ende der 10 diesen Abschluss auch machen zu müssen, um weiterzugehen hier in die Oberstufe. Das ist vorgeschrieben. Das ist ja auch eine Sache, sagten Sie ja, auf Landesebene. Es gibt ja eine Ausbildungsordnung, wo vorgeschrieben ist, was man machen muss, was geht. 총 24개의 학급으로 구성된 뮌스터 밑에 학교는 이곳 본관과 학생 식당, 실내 체육관이 있는 신축 건물, 100년이 넘는 옛 건물로 구성되어 있습니다. 바닥에 표시된 이 하얀색은 역사를 느낄 수 있는 하나의 상징입니다. 뮌스터 도시는 1200년 동안 위치해 있던 오래된 도시인데요. 2018년 중세의 수혈주택인 그루벤호이저가 학교 운동장에서 발굴된 이후 하얀색 돌로 표시를 한 것입니다. 뮌스터시의 역사를 확인할 수 있는 것이죠. 2019년에 완공된 이 신축 건물 로비에는 한국의 수능 같은 아비투어 수험생을 응원하는 후배들의 플랜카드가 걸려있고 주요 공지사항을 전달하는 텔레비전이 구비되어 있습니다. 올해는 코로나로 인해 후배들의 플랜카드를 볼 수 없다는 것이 굉장히 아쉽다고 하네요. 실내 체육관에는 농구, 배구, 핸드볼, 실내 축구 등 각종 실내 체육을 위한 시설뿐만 아니라 자료실을 비롯한 다양한 시설이 있습니다. 벽에 설치된 농구 골대, 핸드볼 골대, 체조기구 등은 필요에 따라 내려서 사용할 수 있는데요. 버튼으로 조작이 가능하기 때문에 굉장히 효율적이라고 합니다. 체육관 벽 안에는 숨은 공간이 있는데요. 체육 활동에 필요한 각종 교보제가 보관된 자료실, 탈의실, 샤워실을 갖추고 있어서 학생들이 자유롭게 이용할 수도 있고 촬영 당시에도 학생들이 체육 활동 후 탈의실과 샤워실을 이용하는 중이었습니다. 학교가 운영되는 시간에는 학생들을 위한 시설로 쓰이고 방과 후에는 사회체육의 일환으로 뮌스터 시민들에게 개방된다고 합니다. 뮌스터 미테 학교에서 진행하는 여러 프로젝트 중 먼저 소개할 내용은 자연과학 프로젝트인데요. 우리가 생각하는 과학과는 조금 다르고 오히려 가사와 기술 과목과 비슷합니다. 5, 6, 8, 10학년을 대상으로 하는 이 프로젝트는 각각 2개의 실습실로 구성되어 있는데요. 먼저 소개할 곳은 가사실, 즉 요리를 할 수 있는 공간입니다. 2개의 실습실에서 소그룹으로 진행하는 이 프로젝트는 실습에 앞서 건강한 식재료에 대한 교육, 위생교육, 활동 동선 등에 대해 먼저 충분히 학습한 후 진행됩니다. 요리에 필요한 각종 도구와 시설이 잘 구비되어 있기 때문에 학생들이 요리를 준비하는 과정부터 만들고 나누는 과정까지 이곳에서 이루어집니다. 자연과학 프로젝트의 두 번째 공간은 테크닉 교실, 즉 기술실입니다. 교구장에는 각종 공구들이 비치되어 있고 작업실에는 구멍을 뚫는 펀칭 머신과 전기톱, 전기사포기계 등이 구비되어 있습니다. 위험한 장비들을 사용하는 활동인 만큼 특히 안전에 신경 써야 하기 때문에 사전 안전 교육이 철저하게 이루어지고 있고 구급약도 비치되어 있습니다. 학생들의 안전을 위해 금속 재료보다는 주로 나무를 사용하는데
자동화된 장비의 경우 선생님이 수업 전에 미리 준비해 놓고 학생들이 안전하게 사용할 수 있도록 합니다. 가사와 기술 프로젝트는 남녀 모든 학생이 참석하고 6개월마다 서로 주제를 교환하며 진행합니다. 7학년부터는 외국어 수업 대신 가사나 기술을 전공 과목으로 선택할 수 있다고 하네요. 자전거 정비실에서는 자전거 정비를 학습합니다. 학생들이 직접 자전거를 수리하며 그 원리를 배우고 터득하는 활동인데, 뮌스터가 독일에서 자전거 도시로 가장 유명하고 그 유래도 깊기 때문에 지역사회 교육의 일환이라 할 수 있습니다. Arbeitsgemeinschafts라고 불리는 이 활동은 정규 수업은 아니고 한국의 특별활동과 비슷합니다. 이곳은 아우라, 즉 강당입니다. 다목적으로 사용하는 공간이죠. 외부 강사를 초빙해 강연을 열기도 하고 각종 설명회와 학급 상담이 진행되는 곳으로서 밤에 학부모들이 모여서 공지사항을 전달하고 학급의 주요 사항들을 결정하는 모임도 이곳에서 이루어집니다. 상설 무대에서는 예술, 연극, 음악 등 선택 과목에 대한 안내와 수업을 진행하고 공연을 하기도 하는데, 행사가 없을 때에는 학생들이 당구를 치며 즐기는 공간으로도 활용합니다. 학교 도서관은 글쓰기에 재능이 있는 학생들이 관리를 합니다. 단순히 독서를 하는 것뿐만 아니라 글쓰기를 즐기는 학생들이 주도하여 읽기와 쓰기 능력을 더 향상시키고 싶은 학생들과 함께 독서 활동을 진행하기도 합니다. 학교가 직접 운영을 하는 학생 식당은 직원을 직접 고용하여 학생들의 건강을 위해 신경을 쓰고 있습니다. 물론 날씨가 좋을 때는 야외 테라스에서 식사를 할 수도 있습니다. 학생들은 아주 저렴한 가격에 학교 식당을 사용하거나 본인이 직접 가져온 도시락으로 점심을 먹을 수도 있습니다. 특히 이 교실은 청각이 약한 학생들을 배려한 공간인데요. 다른 교실과 달리 마이크, 스피커, 헤드셋이 구비되어 있고 보조교사의 도움이 필요한 학생은 옆 교실에서 보조교사와 함께 학습하며 수업을 들을 수 있도록 준비되어 있습니다. 앞서 간단히 언급했던 레언뷰로 프로그램은 학습 계획과 로그북으로 구성되어 있는데요. 주요 과목별로 학습 계획에 따라 학생들이 스스로 수업을 진행하고 그 결과를 로그북에 기록하는 것입니다. 선생님은 그에 대한 확인만 할 뿐 점수를 매기진 않습니다. 레언뷰로의 각 주제별 난이도는 별 1개, 별 2개로 이루어져 있지만 선생님은 학생 스스로 난이도가 높은 과정으로 올라갈 수 있도록 지도하는 역할을 합니다. 학생들은 교실뿐 아니라 복도에 있는 학습 공간에서도 스스로 학습할 수 있는데, 이는 레언뷰로 프로그램에 적응한 학생들이 자신의 계획하에 주도적으로 학습을 진행할 수 있기 때문입니다. Ich habe diese Woche an Deutsch sehr viel gearbeitet. Für nächste Woche werde ich etwas mehr bei Mathe oder bei Englisch üben. 뮌스터 밑에 학교에서는 레언뷰로의 시작과 끝을 이 종으로 알립니다. So, wir haben jetzt Lernbüro. 수업의 집중도를 높이기 위한 도구이자 레언뷰로의 상징이죠. 그러면 레언뷰로에 대해 좀 더 자세히 살펴보겠습니다. 뮌스터 밑에 학교 교육과정의 핵심인 레언뷰로는 자기 주도 학습을 위해 도입한 프로그램으로 중등과정뿐 아니라 고등과정에도 적용됩니다. 이 프로그램은 서로 다른 수준의 능력을 가진 학생들에게 서로 다른 과제를 단계별로 스스로 해결하게 함으로써 오버슈투페, 즉 상급 고등과정 진학을 위한 조건을 갖출 수 있도록 도우며 개별 학습뿐 아니라 그룹 학습도 다양하게 진행합니다. 레언뷰로는 매주 월요일 과목별로 자신에게 맞는 주중 학습 계획을 스스로 세우는 것에서 시작합니다. 어떤 과목을 어떤 순서로 공부할 것인지 학생 스스로 계획을 세우고 목표를 설정하는데, 다른 층과 상의하여 스터디 그룹을 만들 수도 있죠. 이 프로그램은 주요 과목인 독일어, 수학, 영어를 중심으로 매일 진행되는데, 독일어와 수학은 일주에 2회 각각 2시간씩 진행되고, 영어는 일주에 1번 1시간씩 진행됩니다. 이 외 과목 역시 레언뷰로를 통해 학습이 가능하고 자율 선택 시간이 1시간 내지 2시간 정도 주어지며 학생들은 개개인의 수준과 상황에 맞게 학습 시간을 조절할 수 있습니다. 하지만 모든 것을 전적으로 학생에게 맡기는 것은 아닙니다. 레언뷰로를 시작하기 전에 오가니자치온스파즈, 즉 구성 단계를 거칩니다. 학습을 본격적으로 시작하기 전에 해당 과목과 과제가 적절하게 계획이 되어 있는지 확인하는 시간이죠. 스스로 설정한 주중 학습 계획을 모두가 볼 수 있도록 교실에 비치하여 다른 학생들의 계획과 공유할 수 있는데요. 스스로 계획표를 보완할 수도 있고 교사의 도움을 받기도 합니다. 예를 들어 월요일과 화요일은 학생이 전적으로 자유롭게 계획할 수 있지만 수요일에도 같은 과목을 선택하면 선생님이 개입하여 계획을 보완하는 것이죠. 한 주에 필요한 최소한의 과목당 공부 시간을 확보하고 계획을 진행하는 것입니다. 구성 단계가 지나면 학습이 진행되고 교사의 도움이 필요한 학생은 다른 학습 공간에서 도움을 받을 수도 있습니다. 이 과정이 모두 끝나면 학생들은 무엇을 공부했는지 로그북에 기록을 하는데요.
이 로그북을 통해 남은 과제는 무엇인지, 어떤 부분을 보완해야 하는지 스스로 체크함으로써 학생들이 자신의 학습 과정을 스스로 통제하고 책임지는 과정을 거칩니다. 레언뷰로의 가장 중요한 요소이죠. 과목별 학습 계획은 동일한 구조로 이루어지기 때문에 모두가 쉽게 알아볼 수 있습니다. 예를 들어 학습 계획 초입에는 수업 순서, 목적, 이루고자 하는 역량이 적혀 있고 학생들에게는 기본 과제가 수준별로 제공됩니다. 실제 현장에서 대부분의 학생들은 더 어려운 과제를 선택한다고 하는데요. 스스로 과제를 해결하기 위해 노력한 후 학습 단계가 끝나면 무엇을 배우고 무엇을 이해했는지 선생님에게 과제 결과물을 제출하고 확인을 받습니다. Also ich finde das Lernbüro sehr hilfreich, da man sich auch selber die Zeit besser einteilen kann. Da ist man nicht so begrenzt auf Schulzeiten und muss nicht alles zu Hause machen. Und dafür gibt es ja auch keine Hausaufgaben, also wir können alles in der Schule machen. Also nur wenn wir es nicht in der Lernbürozeit geschafft haben oder in Ausnahmefällen. Aber zum Hauptteil haben wir keine Hausaufgaben. Die meisten Schulen haben Arbeitszeiten, die Schüler bekommen was gesagt, dann müssen sie das machen, aber hier in der Schule haben wir schon Unterricht und müssen dann in unseren Lehrplänen arbeiten. Also man kann sich am Ende besser die Zeit einteilen. Wir können selbst unsere Zeit besser einteilen und sind nicht so begrenzt in unserer Zeit. Also wir haben seit der 5. Klasse haben wir in unseren Lernplänen immer 2- und 1-Sternchen-Aufgaben. Das sind halt die unterschiedlichen Niveaus. Und jetzt in der 7. Klasse ist auch noch 3 Sternchen, das 3. Niveaustufe dazu bekommen. Die ist dann, man könnte im übertragenen Sinne nicht ganz, aber das ist so das Gymnasium. Auf diesem Niveau arbeiten die. Also natürlich war es wieder eine Umstellung, weil die ganze Situation ungewohnt war, aber ich fand jetzt im 2. Lockdown haben die Lehrer das sehr gut gemanagt und das hat sehr gut geklappt. Wir hatten immer die Unterrichtsstunden, haben wir per Videokonferenzen gemacht und haben dann auch so an den Lernplänen weitergearbeitet und dann halt zu Hause für sich alleine in den Lernbuchstunden an den Sachen gearbeitet und ich habe dann auch ganz oft mit einer Freundin telefoniert und wir haben zusammen in den Lernbuchstunden dann die Lernpläne und Lernschritte abgearbeitet. 코로나가 터지기 4년 전에 이미 온라인 수업을 위한 시설을 구비해 놓은 뮌스터 미테 학교는 코로나 팬데믹으로 인해 학생들이 등교를 할 수 없는 상황에서도 학생들의 학습을 모범적으로 그리고 효과적으로 관리할 수 있었습니다. 상급과정 학생들을 대상으로 먼저 시작했고 2020년 새학기부터는 전 학년을 대상으로 확대했는데요. 이를 위해 온라인 플랫폼인 iServe를 제공하고 모든 학습 자료를 온라인 강의에 적합하도록 전자책 형태로 변환했습니다. 학생들이 학습 자료를 다운로드받아 과제를 해결한 후 결과를 다시 업로드하면 교사가 확인해주는 방식이죠. 코로나로 인해 원격 수업이 필요성이 대두되었고 2020년 학기부터 뮌스터시의 지원으로 모든 학생들에게 아이패드를 대여해서 사용할 수 있도록 했는데요. 처음 온라인 수업을 도입할 때는 상급과정 학생들이 아이패드를 직접 구매하거나 리스를 해야 했습니다. 물론 비용이 저렴하지 않았지만 상급과정 학생들이 사용하는 계산기 역시 고가의 제품이었기 때문에 그보다 활용성이 좋은 아이패드를 구입하는 것으로 학부모들과 논의하고 결정했다고 하네요. 비용이 부담스러운 과정은 여러 장학재단을 통해 지원을 받기도 했습니다. 고등과정의 레언뷰로는 중등과정과 약간의 차이가 있는데요. 중등과정은 기본 교육과정을 바탕으로 학습을 계획하며 학생이 학습을 스스로 계획하는 것을 훈련하고 보완하는 것이 목적입니다. 반면 오버슈트페 고등과정에서는 기본 교육과정과 별개로 본인의 전공과 진로에 맞춰 스스로 일주일 계획표를 작성하며 로그북 역시 자율적으로 작성합니다. Wir lernen mit iPads und benutzen dementsprechend auch kein Papier, was den Alltag für einen Oberstufenschüler sonst mit dicken Büchern sehr erleichtert. Wir haben die ganzen Bücher auf dem iPad, wir bekommen die Arbeitsblätter auf dem iPad, wir schreiben auf dem iPad, wir machen eigentlich alles damit. Präsentationen machen wir auf das Smartboard, also ist wirklich sehr, sehr praktisch. Vor allem, man muss nichts mehr schleppen, man hat alles auf einem Standort, also ist wirklich sehr, sehr praktisch. Genau. Das Einzige, was wir wirklich noch auf Papier machen, sind die Klausuren. Ja, also wir machen das alles, also die ganze Vorbereitung ist fürs Abitur und wir machen das 3 Jahre lang, also wir sind eine Schule, die 13 Jahre lang hat und dann bereiten wir uns 3 Jahre auf das Abitur vor. Und die ganze Vorbereitung ist wirklich auch alles digital, also die ganzen Arbeitsblätter sind auf dem iPad, alles auf dem iPad. Und wir stehen in direkter Kommunikation mit den Lehrern, das heißt, wenn wir ein Problem haben, können wir die Lehrer immer antexten und stehen in direktem Kontakt mit denen, also immer. Genau. Lernbürosystem, das haben wir auch, wir bekommen dann Aufgaben, auch über so ein Online-Tool und dann bearbeiten wir die und schicken die ab, also wir laden die dann hoch auf einer Plattform. Dankeschön. Dann war so diese Überlegung, die brauchen für Mathematik einen besonderen Taschenrechner in der Oberstufe. Der ist ungeheuer teuer. Dann war so ein Gespräch, ob wir nicht ein iPad nehmen dafür. Ein iPad ist in Anführungsstrichen unwesentlich teurer. Natürlich ist es teurer, aber es ist natürlich für viele Dinge auch einzusetzen.
Dann haben wir viel diskutiert in Arbeitskreisen, in Lehrerkonferenz und so weiter mit Eltern und haben uns dann dafür entschieden, dass wir dann auf das iPad setzen. Und, aber das musste damals selbst finanziert werden, ungefähr 300 €. Und wer das dann gar nicht bezahlen kann, der bekommt Unterstützung durch, wir nennen das Förderverein, ne? Also durch einen Verein, die also ein bisschen Geld sammeln und haben. Oder man zahlt pro Monat das Ganze so leasingmäßig, das geht auch. Und von daher hatten wir bisher schon immer, Oberstufe hat ein iPad und da wird mitgearbeitet. Und jetzt ist es halt durch die ganze Digitalisierungskampagne und weil die Stadt Münster sagt, wir müssen da was tun, ne? Die Schulen sind total im Hintertreffen, hat die jetzt gesagt, alle Schülerinnen und Schüler der Stadt Münster bekommen ab der 8. Klasse jetzt erstmal eine. Also wir sind damit ja so ein bisschen überrascht worden. Ne? Wir kannten uns gut aus mit der Oberstufe jetzt, mit dem Arbeiten mit digitalen Medien, aber in der Sekundarstufe 1, Klasse 5 bis 10 eben nicht. Was bei uns aber der Vorteil ist, 2 Vorteile. Der eine Vorteil ist, wir hatten vorher schon eine digitale Struktur, das heißt, wir hatten eine Lernplattform, auf der wir alles Material hochgeladen haben digital. Also jedes Unterrichtsthema, alles Material liegt da drauf, nach Jahrgängen und Fächern geordnet. Wir hatten immer schon Kontakt über E-Mail, jeder hatte eine Schul-E-Mail, sodass diese Wege deutlich einfacher waren und so eine Basis schon mal gebildet haben. Und dann haben wir eben noch relativ schnell Messenger gemacht, weil das halt für die schnellere Kommunikation da war. Aber wir haben noch mehr Schul-iPads bekommen, wo dann die Schülerinnen und Schüler die auch ausleihen konnten nach Hause. Also die Gesamtschule hat ein Schulleitungsteam. Es gibt eine Schulleiterin, das ist die Frau Kösters, stark eingebunden ist. Da gibt es den Stellvertreter, das ist der Herr Schlöpker, den Sie gerade kennengelernt haben, der ganz viel die Organisation macht, Stundenplan, der auch das hier mit den Hausmeistern, also die räumlichen Sachen ganz stark regelt. Und dann gibt es 3 Abteilungsleiter, Jahrgang 5 bis 7, 8 bis 10 und die Oberstufe. Das heißt, diese 3 Abteilungsleiter regeln die Sachen in ihren Stufen. Mit den Lehrkräften, mit den Schülerinnen und Schülern, wenn es Probleme gibt. Und da gibt es meine Person. Ich bin sozusagen quer zu allen. Meine Aufgabe ist didaktische Leitung. Das heißt, ich bin zum Beispiel zuständig für das Konzept des selbstverantwortlichen Lernens. Also ich habe das nicht erfunden, aber meine Aufgabe ist es, das weiterzudenken, Arbeitskreise zu bilden, mit denen ins Gespräch zu kommen. Ich mache ganz viel diese Fortbildungssachen, die ich eben erwähnt habe. Wir haben auch nächste Woche wieder 1,5 Tage, wo wir mit den ganzen Lehrerinnen und Lehrern so en bloc Fortbildung machen und uns austauschen. Und diese Koordination der Fachschaften, der Fachkonferenz Englisch, Deutsch und so weiter, das ist meine Aufgabe und die Fortbildung eben. Ne? Und teilweise auch die Arbeit mit den Eltern. Ja, und so teilen wir das auf. Ne? Natürlich ist Frau Kösters die Schulleitung, aber wir sitzen einmal in der Woche auch für 2 Stunden zusammen und besprechen alles, was eben aus den einzelnen... 많은 교육자들이 자기 주도적 학습이 얼마나 중요한지 충분히 알고 있습니다. 그럼에도 불구하고 현장에서 이를 실현하는 게 쉽지는 않죠. 뮌스터 미태학교는 2012년 이 레안뷰로 프로그램을 도입함으로써 학교 전반적인 교육과정과 분위기를 과감히 바꾸었고 이것을 지속 발전시키기 위해 끊임없이 연구하고 있습니다. 중등과정에서는 학생들이 주도적으로 자신의 학습을 계획하는 것을 훈련하고 이를 바탕으로 학습에 필요한 설계와 해결 방법을 배워나갑니다. 교사는 최소한의 개입으로 학생들의 계획을 보완해주고 다양한 경험을 할 수 있도록 유도하죠. 이런 훈련으로 다져진 고등과정 학생들은 자신의 학습을 처음부터 끝까지 모두 직접 설계하고 자신에게 맞는 방법으로 미래를 준비합니다. 이미 주도적인 학습이 훈련되었기 때문에 공부뿐만 아니라 자신의 삶 전체를 스스로 계획하고 책임지는 과정을 익히게 되죠. 뮌스터 미태학교는 이 자기주도적 학습을 독일 현장에서 가장 잘 실천해 나가고 있는 학교 중 하나입니다.